guten morgen youtube es ist sechs uhr morgens es geht aufs open air frauenfeld festival ich bin sehr gehypt es geht vier tage ich werde zu allen vier tagen im video hochladen ich hoffe es macht euch spaß die videos anzuschauen wenn ja dann lasst ein like da und let's go jetzt in die hand genommen hier ist pavillon hier der eingang vom early bird es geht los die ganze zeit habe ich komplett falsch angestellt wird schon irgendwie gedribbelt tatsächlich haben wir haben hier noch drei auf drei und so eine plane sieht eigentlich alles ganz gut aus hat er kann was sagt ich bin mein stuhl nicht die gruppe ist ready wir gehen jetzt zu kalim steile aber wir gehen richtig hin jetzt wir haben was spezielles für sie zum anfang oder ja ja oh ja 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 wir waren wir Check it with me And do your job 1 für die Klasse 5 für die Show 10 Jahre spielt der CEO 075 Takeover Ich sag dir das mal Truck im Loser Wir warten hier gerade auf Playboy Karti Erstmal noch mit Sitaipa Hier im Hintergrund in Sydney Er ist so sympathisch, ehrlich So sympathisch Er macht mit jedem Bilder Ich bin so hyped K groceries 3 zu gamlen 3 zu Wir waren gerade bei Playboykadi in den 10 von 10. 100 Prozent, das war geisteskrank, er hat abgerissen. Es war geisteskrank, richtig geil. Wir warten hier gerade auf To Be Red. Sehr gut. Trout, Gas. Trout, Arme Nefon. Trout, Gas. Trout, Gas. I truly do. How y'all doing in the back? I see y'all. It's got finger blonds and shit. Let's get some bread, fried it in your mouth. Okay. Now we ready. Bro's voice pull up. Black boy hop out. Shout out to my mother and my father to his. In their sheets sell out. Fuck these nigga shout out. With some voice my ancestors got they black out. Too far by 100 stacks. Call me lover Jack. But I do it like I. What the fuck is the problem? Is it me? Cause I'm not soft. I was bored. What's up? Find some time. You're fucking. Find some time. Find some time. We love choice. My eyes are green. I need my passion. I need to get her out of the picture. She's really fucking up my brain. She's not the balance like we are. She's really fucking up my brain. I need to get her out of the picture. Together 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 together. Ich bin fertig, ich bin fertig, ich bin fertig, mein Körperstreik, ich brauche zu schlafen. Morgen sind nochmal sehr klasse Ex, heute werden eigentlich noch klasse After-Partys, aber die werden es geben, es geht nicht. Heilung! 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 Also wir sind jetzt im Zelt schlafen, wir sehen uns dann morgen. Ich bin am Arsch, tschau.